Lob der Frauen von Julius Wolf Nun will ich mit dem reinsten Klang mein Saitenspiel wohl rühren, Nun soll sich meines Liedes sang die höchste Wette küren, Dass aller Augen auf mich schauen, wenn ich die Kunst erprobe, Euch holden Mädchen, schönen Frauen, zu Liebe und zu Lobe. Gegrüßet seid mit allem Preis, ihr zarten, süßen, losen, Ihr stolzen, schlanken Lilienweiß und ihr, ihr roten Rosen. Ihr aller Schuld ein Schirm und Dach, ein Schild vor allem Leide, Voll milder Güte ein klarer Bach, eine schimmernde Augenweide. Ihr seid ein edler Würzewein, der Liebe im Gesiegel, Voll süßer Lust, ein goldner Schrein, der treue starker Riegel. Wenn ihr euch lieb und hold mir neigt, mit eurem Gruß und Segen, Mirs inniglich zu Herzen steigt, wie duftiger Maienregen. Und lächelt mir euer roter Mund, so bin ich schon euer Eigen. Und was mir blüht auf Herzensgrund, das kann ich nicht verschweigen. Miniglich will ich, selger Mann, euch in die Augen schauen. Solang ich singen und sagen kann, will ich lieben und loben die Frauen.